Wuber Laufen erst hier. 100 Jahre. Wow, that's so 100 Jahre. Aha. Let's take a look, guys, what's inside of this nice house or kein Eingang. Ui, guck mal da. Schatzi. Zeichnungen von dem Herrn Doktor aus Tübingen und mit Hund. Wie lange benötigten Sie zur Fertigstellung der Häuser? Und wie lange denken Sie, werden Sie hier stehen? This is 100 years. 100 years. Napay mga martilyo, mga pati pa yata mga ngipon. Hala, na diha tanan. Das ist the original Besitzer. Ay. Hala. Der gebaut hat, der ist natürlich, war ja 2000 vor Christus oder was, das ist uralt. Ja, klar. Oh, hala. Warum ihre Kleidung ist an der... Ja, das sind Versteinsermenschen. Ganz... Kein Kleidung? Ne. Look. Sus, panahon pa man dahil kupong-kupong ni. Kay mga tao diri sa unang panahon, walay sinina. Kita lang tutoy, gawalwal. Wala rapod sa ila. So, si photography rin me here. Do here is the schon. Nor here ha. Here. Weil das ist Video nor da. Ja. Mag hier alles. Oh. Fertig. Mag auch schon. Da geht er hin, nochmal hin. Da hier. Mag schon. Bitte schon. Ich gebe mein Bestes. Fertig. Komm. Fertig? Ja, komm. Yeah. Ay, Pilipino tayo kahit saan picture. Ganito lang ko, oh, garaon jud ko kaayo, oh, kay murag jud ni siya og kuan, guys. Kanang-kananan. Da ist ein Bett. Im nächsten Raum sehr einfache Flug. Muna ilang bed, guys, sa unang panahon, guys. Mit Hacke und Ginoo ko Feuerstecker. para na jud dead ning dugay. Für Theo kochen. 100 years na. Du kannst für Theo Suppe kochen. Eh. Ja. Muna ilang sa ingan dati, guys, oh. Uy, grabe gyud niya, guys. Tignan niyo, guys, ang gihimo is clay. Lehm. Yeah, clay auf English. Ang galing, guys. Auch einfache Webstühle waren in der Häuser Tignan niyo, aufgestellt. guys. Stoffe von fast 1 Meter Ha? Breite. Ein Ofen. Uy, nara ang lumang ano, guys, oh, lutuan. Die erste Maschine. Muna siya lumang lutuan, guys, oh. Ohne Dampf, ohne Lumang-luma talaga siya, guys, oh. 100 years na nga daw to, eh. 100 years. Und schon. Napay ba nga? Den Steinhammer oder die Axt fertig. Andere Zeiten, andere Welt. 100 years. So waren sie schon. So, ito naman may sa iba. Asa na naman may ani pa mag-start. Tignan nyo yung bahay-bahay nila, guys. Ganyan lang. Tapos yung mga sa lumang panahon ani nga balay, guys, is walay mga damit. Paano kaya sila mabuhay dito? Walang mga damit. Tapos mag-snow pa dito. Ano ba yan? Tapos nagkaanak sila. Walang silang mga damit. Ano yun? Buing na. $100 years na to. Bronze goose. 100 years na ni siya, guys. Nara, guys, oh, 100 years, oh. 100 years. Yung mga gamit. This area, this museum, 100 years. Yeah. Circa 1000 Jahre vor Christus. Agoy.
Ja, ist da haben die halt My gemacht. goodness, ganz alt. Ja, hier steht das auch auf Englisch. Ja, kannst Yeah, du one lesen. room. Uy, guck mal, one room, bronze age, black house. Ja, my goodness. Ja, Ganz alt. ganz alt. Ja, genau. Ganz alt. Diyos ko Lord, buhay pa. Uy, tignan nyo yung atop niya, guys. Tignan nyo ang high-tech, Das ist Ried. high-tech. Ha? Rieddach, ein Rieddach. Weißt du, wo wir auch so ein Rieddach haben? So Nee. in Uedem. Ja. Das ist ein Haus, hat auch Rieddach. Eh? Ja. Das ist schön. Ja, sehr schön. Rieddach. Theo. Look at that. So nice. Ay, gusto kong tumira sa ganyan lang kalaking bahay, guys. Theo is mostly Nordas house haben na in Pilipinin. Aba, subida mit Basser. Shots. Ay, is mostly simple living. Shatsi. I like a house like that. Oh, just a little house but in the water. In the Philippines, Shatsi. Because that's fine. Das finde ich schön und relaxing. Mas magkasalita pa man kog Deutsch kaysa English. Uy, ano ba yan? Pistod gigutom naman ko. Nampak yung hangti dyan. Uy, yung jacket ko nalaglag na. Mahal. Hala, gala-gala. Kani, gusto ko ganitong house lang ako. Ganitong house lang, simple. Bo, pati sira oh. Very high-tech. Pati pa na siya guys. Oh. Uy, napoy atik-atik. Uy, Santa Maria. Schatzi, das ist die Besitzer. Ne, weiß ich nicht. Mga igurot man sila, uy. Warum das? Gitutit? Ich denke, das ist tot, ja. Und das ist wirklich tot da? Weiß ich nicht, was steht denn da? Na, kuyawa man sila sa unang panahon di ay guys. Oh, mga costume. Yung mga damit nila guys. Tapos pag mamatay di ay na ay ganyan nun. Hier steht das doch. Das Ende in der Vorstellung des Menschen damals nicht mit dem Tod. Für die Reise in die andere Welt nutzten die wichtigen Personen prächtige Wagen. In Totentod spiegelt sich die sozialen Unterschiede. Eine Handvoll Wagengräber standen 1000 von einfachen Gräbern gegenüber. Die Toten wurden für ihre Reise mit Jenseits Spätbronzezeit mit vielen Beigaben verbrannt. Yes, that there are in the imagination of people in the early times, life did not end with death. Ja, Oh, da kannst du weiterlesen. ja, habe ich gelesen. Ang kamatayan ay hindi na pagtatapos sa pagkamatay na. Ang kamatayan ay hindi natatapos sa pagkamatay. Ano ba yan? Life did not end with death. Unsa naman po din niyo eh? Maalala, nas Pilipinas, sinampak ng lugar ha? Schweine. Schwein? Ja, Stallung. Nah, libaro na, pati sbay ni na 100 years, di ana, na ginukukuyawa sa ilang sbay ni before, muraman og syaka. Und hier sind Ziegen. Tiyo, that is the pig for 1,000 years. Ja. Looks like syakadal. Oh, maudaw ning baboy sa unang panahon, oh. 1,000 years ago, oh, maudaw ni, oh, hadlo ka sa mga baboy di sa una, no. Tiyo, das ist richtig? Was? Ist das echt? Der Schwein ist nicht echt. Aber die Mutzis ist echt. Ja. Hadlok Ich weiß nicht, ob na die siya, guys. ausgestopft sind. Nee, das ist schmutzig. Die sind ja immer schmutzig. Weil die sich immer backen. Na, di apoy Hier mga sind Ziegen. unsa man ni siya sa unang panahon, sa man ni siya oy kanang sigbin. Uy, ilang kalabaw sa unang panahon, guys.
Nagkalabaw sa unang panahon. Wala, pagka tag-as og katawan, no? Tag-as siya katawan do. Tapos, ingon ani sila mag-ampo or mag-drawing. Kuyaw silang costume, oy. Taas na kayo ning akong video ba? Panoorin nyo to kasi nag-tour ako dito sa museum ng saan ni siya nga museum daming lugar Musin Viryet siya si in Falbayo musam tapag guys sus Ginoo Maria look at that atop guys gilawa-lawa naman eh was ist das da ha Das sind eine Familie. So sahen die aus damals. Okay. Hier steht doch nichts auf Englisch. That's native people. We have also in Philippine native. Da, das sind Jäger und Sammler. Samla. Jäger und Sammler. Ang kain kunigin. Na si Makindas binloy titut in fruher time, fruher yar. Kukmal daaw. Siya bindas aog espada. And my God. Ja, ich hab's mir gedacht, aber jetzt hat was Rundgang. Ja. Hast du das gehört, was die Frau sagte? Ja. Dass das Wasser alles vom Regen kommt. Ja, das weiß. Ja. Das Wasser nur von Regen. Ja. Kani siya nga, gikan lang daw ni siya sa ulan ni nga tubigan eh. Muna siya ang balay sa unang panahon, mga kumbaga sa ato ba mga native na mga tao. Tignan nyo sinong naginabang ngayon, gobyerno. Ginawa nilang tourist spot. Perting mahalag ticket pa. Sus Maria Josep. Tagdusi ang kada usa. 24 ang duha ka tao guys. So, big sabihin guys, 24. Das ist dann so eine Rampe, da haben sie dann Essen oder sowas mitgeholt, mit den Karren. Da siehst du das? Ja. Ja, mit Karre. Wo sie gehen essen? Hier? Wenn die da irgendwelche Tiere Tiere dann gemacht? haben die da mit im Dorf. Ja. Hello. Sa unang panahon, diba guys, kung wala yung pamilya sa unang panahon, manatiling buhay ang alaala, pero gobyerno yung makinabang kasi gagawin man nilang tourist spot. Para saan eh? Tulad nito, ginawa nilang tourist spot. Rundgang ko na. Tingnan nyo yan. Steinwerkzeug, Steinhauer. Ich glaube, jetzt weiß ich nicht mehr. Jetzt hat das ja drin alles zu. Ja. Und da ist auch ein Bett. Für dich ein Bett. Wo? Ja. Nee. Ja, so haben die Leute geschlafen. Das ist von Schwein, das ist das Fell vom Schwein. Payag na ko, ganito lang yung balay ko. Very simple. I like it. Very simple house. Sa unang panahon, dati basig na ni din ay mga kalag-kalag sa mga sa unang panahon nampak na. Bidaan na po ko sa humbana ba? May sumpago niya humbana ba?
Harap kung taasag video, uy. Ja, da. Ötzi. Ah, ja, genau. Den haben sie gefunden. Den It's, alten. na siya, guys. Und da haben sie Das hier ist zum Hacken da. Okay. Es gibt zum Beispiel draußen, man hat hier Felder und man hatte damals so viel mit keinen Traktor, um das Ganze aufzulockern. Und damit hat man sich dann quasi hingestellt und hat den Boden aufgelockert. So, weil Zu senken. ich weiß nicht, wo das war. Irgendwann haben sie Na siya, guys. Oh. haben sie ein gleiches Werkzeug. Itzy, oh, Itzy. Okay. das ist ein Jäger. Ja, ja. Itzy, igurot. Weiter hier. Und hier man sich an. Man muss das ja nicht sagen. Itzy. Igurot dahil ng ilang Itzy diri. Uy, guck mal hier, gross. Nara guys yung mga gamit dito sa Diese, das sind auch Betten. lumang panahon, guys. 1,000 Das ist years. für Riem und das ist für Theo, das große. Yan yung bed nila, guys, Guck mal, da sa haben die unang Früchte, panahon. Himbeeren, Oh, Heidelbeeren. pila si man dagitutit. Was? Da im Bett. Wieso? Bibay sie haben da Essen. Ne, die schlafen hier. Ja, ja, schlafen Ja, da. das essen die. Das was sie isst? Ja, Obst. Himbeeren, Heidelbeeren, Obst. Look, Essen sie auch essen Fleisch. sie essen kein Rice. Nee, weißt du, glaube ich nicht. Uy, Tio, guck mal, sie haben noch hier Oben. Siehst du? Nee, da kannst du nicht hochgehen. Ja, das weiß, aber das... Ja, das kommt Hallo, guck immer. mal, sie haben Fisch. Ja, haben die Fisch getrocknet. Getrocknet. Oh, Schatzi, gute ja. Haus. Fisch getrocknet. Ja, aber gute Haus, weil kan man da auch und dann hier. Hallo, uy, nice lagi siyang style sa house. Ingon ani akong gustong balay do. Hier, Ha? Fisch mitgefangen, hiermit. Oh ja. Eine Reuse. Ja. Und da haben die den Fischsuppe gemacht. Yeah, guys, oh, yung lutuan nila sa unang panahon, guys, oh, very old talaga, guys. Ginaganyan pala nila yung fish dating sa unang panahon, oh. Tsaka maghimo sila soup, fish soup, dyan sila magluto, oh. Tapos, yan mga banga-banga, mga baso siguro yan nila sa unang panahon. And then, ayan yung alhot lusong nila, guys. At to napay sibuyas o knoklab. Diyan. Na yung mga herbal, pang sahog siguro nila sa fish nga ilang mahuli. Das Und? ist wieder auf Englisch. Ha? Englisch. Ernährung da. Ja, Ernährung, Essen. Ja. Ich muss auch essen. Ja, das muss immer bleiben. Guck mal auch hier. Müssen wir hier lang? Weiß ich nicht, ja, oh. So. So, Guck, so hat es früher mal ausgesehen. ja. Oh ja. Ah, guck mal, sie haben da auch Haus, oh. Siehst du? Ja. Oh my God, that's unique. Aber keine Leute da wohnen. Nein. Das ist ein Museum. Hello, in fairness. Nice one. Wala na lang ko picture kay na busy ko sa pag-video. Und dann, das Ende der Fallbauten. Ayan yung bahay nila before, guys. In Oh. Pfahlbauten. Guck mal, ihre Haus pro hier, oh. Viele, Ja. sie müssen, weil die Ocean ist Coming. calm. Siehst du? Oh my God. Sie haben Hartleben vorher, Schatzi. Ja, sicher. Weil, oh, und dann kaputt. Ja, hier steht es ja. Sie müssen
Die Fauber am See wurden zwischen 850 und 807 vor Christus alle verlassen, weil wahrscheinlich Hochwasser kam, Und dann sie müssen, so wie jetzt. ja jetzt, wo gehen wir? Ich denke hier lang, ne? Weiß ich nicht. Vielleicht hier am See. Haus am See, oder? Oder nicht? Keine Ahnung. Nee, das ist für Kinder, Schatzi. Wir sind nicht Kinder, wir sind alt. Schokolokokokokokokok. Ja, wir können hier lang laufen. Na, di apay turutot. Oh guys, haska, Ginoo pastilan ng mga lumang kaluma-lumaang mga bagay. Oh,